ist denn das? Hallo? Hallo? Hier spricht Tom Turbo. Ist hier jemand? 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 Lebt dieser Graf Klotz noch, Tom? Das ist ein Bild von ihm. Aber er selbst ist schon vor langer Zeit gestorben. Das Schloss steht seit mehr als 100 Jahren leer. Leer? Es hat niemand mehr hier gelebt? Nein, niemand. Bist du ganz sicher, Tom? Boss, mein Computer irrt nie. Seit 100 Jahren hat im Schloss also niemand mehr gewohnt. Detektive, dann ist aber hier etwas höchst verdächtig. Nur was? Was erscheint mir hier so verdächtig im Schloss? Das Echo? Dann notiert den Buchstaben O. Oder ist verdächtig, dass hier alles so sauber ist? Dann schreibt euch das E auf. Oder sind die Türen verdächtig? Dann ist euer Buchstabe das U. Soll ich weitersuchen? Ich weiß nicht, Tom. Aber das Schnarchen ist verstummt. Irgendjemand ist im Schloss, Tom. Ich glaube ja, dass es dieses Wesen ist, das Graf Klotz in der Gewitternacht gebracht hat. Ja, aber um welches Wesen kann es sich handeln? Um irgendeines, das seinen Schatz bewacht, bis heute. Und Fritz Phantom will diesen Schatz stehlen. Aber das Wesen scheint ihn erwischt zu haben. Wieso ist jetzt überhaupt nichts mehr zu hören? Diese Stille macht mir Angst. Es kommt jemand. Wer ist das, Tom? Die Mauern sind zu dick, Boss. Mein Durchblickstrahl prallt ab. Versteck dich. Wer ist das? Noch nie gesehen. Fritz Phantoms Stimme. Ich weiß, aus welcher Richtung sie kommt. Fahr du nur in die Falle. Turbo, ich bin so froh, dich zu sehen. Du bist das turbo-tollste Fahrrad der Welt. Hä? Das haben Sie doch noch nie zu mir gesagt, Fritz Phantom. Hol mich hier raus, bitte, schnell. Ja, aber wieso gehen Sie nicht einfach? Da ist es schon wieder. Hilfe! Wovon reden Sie? Was schnarcht da? Schnarchen? Das ist kein Schnarchen. Viel schlimmer. Eine Schlingpflanze. Eine Schlingpflanze, die blitzschnell wächst. Und wenn sie wächst, macht sie dieses schnarchende Geräusch. Graf Klotz hat sie als Wächter hier aufgestellt. Sie ist riesig geworden. Ich wette, sie beherrscht das ganze Schloss. Schnell weg, Tom. Befreien mich doch endlich. Sie hält mich fest. Ich kann Fritz Phantom nicht in der Gewalt dieser Schlingpflanze lassen. Turbo-Gartenschere, los! Oh nein! Oh nein, ich kann weder vor noch zurück. Und ich kann endlich den sagenhaften Schatz des Grafen Klotz von Klunker abtransportieren. Wer sind denn Sie? Jemand, der schlauer ist als du, Fritz Phantom. Ich werde dich, die gefährliche Stinkpflanze, kann immer nur zwei gefangen halten. Sie hat euch und deshalb bekomme ich die Schatztruhen.
Vielen Dank für die Hilfe, Fritz Phantom und Tom Turbo. Verdammte Pflanze! Den musst du umwuchern, nicht mich! Boss, mein Computer hat keinen Einfall. Wie sieht es mit Ihrem Kopf aus? Tom, warte, pass auf. Ja, ich hab's. Diese Schlingpflanze, die hat Graf Klotz von Klunker ganz bestimmt nicht überwuchert. Richtig. Dann weiß ich, was wir tun. Pass auf, ich muss dir was gestehen. Der Direktor der Fahrradschule, also das war ein kleiner Streich meines Computers hier im Büro und von mir. Ein Streich? Ja, schau, ich habe ein Bild von dir genommen und die Verkleidung dazu gebastelt. Schau, der Computer hat alles Schüler möglich gemacht. Tom Turbo, du bekommst die beste Note für Schmierölschlürfen. Ich bin ganz schön reingefallen. Aber Tom, das ist alles mit dem Computer möglich. Und ich habe eine Idee. Wir basteln jetzt ganz einfach ein Bild von Graf Klotz von Klunker und ich kann es dann über den Computer bewegen und du mit dem Fata Morgana-Strahl ins Schloss spielen. Das wäre doch was. Allerdings... Gut, einverstanden, Boss. Ja, ja, Tom, aber Graf Klotz von Klunker muss haargenau so wie der echte Graf aussehen. Sonst funktioniert das Ganze nicht. Und da brauche ich eure Hilfe, Detektive. Wie hat Graf Klotz von Klunker ausgesehen? Der echte Graf. Schreibt euch den Buchstaben auf, der beim richtigen Graf zu sehen ist. Bin bereit, Boss. Tom, das Bild auch. Es kann sich bewegen und sprechen. Es geht los. Hallo, mein Pflänzchen, was machst du denn da? Ich muss unbedingt an meine Schatztruhen. Husch, husch, ab in den Blumentopf. Haha, ich verschwinde. Auf der Stelle. Und dem großen Unbekannten, dem werden wir eine blühende Überraschung bereiten. Endlich habe ich den sagenhaften Schatz des Grafen Klotz. Ich bin reich. Reicher als reich. Aber diese Verkleidung brauche ich jetzt nicht mehr. Was soll das? Die Pflanze scheint Sie gerne zu haben, Rossurobot. Sie hat sie wirklich kräftig umarmt. Ich hole schnell die Polizei, damit der Schatz endlich in Sicherheit gebracht wird. Das Schloss und die Schlingpflanze sind eine Sensation. Und du bist... Auch eine Sensation. Und Detektive, war es ein sensationell schwieriger Fall? Wenn die 5 Buchstaben, die ihr gesammelt habt, von hinten nach vorne gelesen ein Wort ergeben, dann habt ihr den Fall gelöst und das streng geheime Codewort geknackt. So könnt ihr mitspielen und vielleicht auch gewinnen. Sagt das streng geheime Codewort auf den Anrufbeantworter 0800 22 6944 oder schickt ein Fax an die Nummer 01 886 2626. Ruft ihr von außerhalb Österreichs an, dann wählt 00431 886 1045. Natürlich könnt ihr das Codewort auch an den ORF 1136 Wien, Kennwort die heiße Spur schicken. Jetzt aber zur Lösung des letzten Falles. Da hat das streng geheime Codewort Wurst gelautet. Auf der Ehrentafel stehen bereits die Namen der Gewinner. Herzliche Gratulation.
Das gibt es zu gewinnen. Einen Detektivkoffer mit vielen turbotollen Tricks. Die Bücher zur Sendung mit kniffligen Fällen zum Mitraten. Und spannende Tom-Turbo-Bücher. Außerdem erhält jeder Gewinner unsere Detektivurkunde. Wisst ihr, was ich da gerade lese? Es gibt eine Jacke mit einem magischen Reißverschluss. Und meine Spürnase juckt. Ich glaube, das wird unser neuer Fall. Mehr darüber dann nächste Woche. Detektive, bleibt auf der Spur.